Die Promi-News des Tages im Gala-Ticker, 15. Oktober 2021. Barbara Mayer erlebt eine besondere Herbstzeit mit ihrer Tochter. Im Juli feierte die Tochter von Barbara Mayer, 35, und Ehemann Clemens Hallmann, 45, ihren ersten Geburtstag. Manchmal haben Barbaras Instagram-Follower innen das seltene Vergnügen, einen kurzen Blick auf Marie-Thereses Leben zu erhaschen, wie auch dieses Mal. In ihrer Instagram-Story postet die ehemalige GNTM-Teilnehmerin süße Aufnahmen vom Herbstspaziergang mit ihrem Kind. Doch die vermeintlich alltäglichen und dennoch zuckersüßen Bilder offenbaren nicht nur ihr gemeinsames Hobby, sondern auch die tiefe Verbundenheit zwischen Mutter und Tochter. Marie-Thereses kleine Hand, die aus einem niedlichen rosafarben gepunkteten Jackenärmel herausragt, hält eine Kastanie in die Kamera. Dazu schreibt Barbara Mayer: Unser neues Hobby. Kastanien sammeln. Auf dem zweiten Foto zeigt ihre Tochter ein gelbrotes Kastanienblatt. Der Herbstspaß stimmt die 35-Jährige etwas nachdenklich, denn zur Aufnahme schreibt sie: Mit Kindern entdeckt man die Schönheit der Natur nochmal ganz anders. Ich zeige ihr die Welt, und sie zeigt sie mir. Was für schöne Worte an Klein-Marie-Therese. Lena Gerkes Liebster Dustin Schöne teilt zuckersüßes Foto mit Tochter Zoe. Manchmal braucht es keine Worte, um auszudrücken, wie sehr man jemanden liebt. Manchmal reicht ein Foto aus. Das beweist auch der aktuelle Vater-Tochter-Schnappschuss, den Dustin Schöne, 36, auf Instagram veröffentlicht. Der Partner von Lena Gerke, 33, gibt nur selten private Einblicke in das Familienleben mit. Töchterchen Zoe 1. Nun hat der Werbefilmregisseur wieder eine Ausnahme gemacht. In seiner Instagram-Story teilt er einen niedlichen Schnappschuss von sich und seinem mittlerweile einjährigen Kind. Beide liegen im Bett, ihre kleine Hand umschließt seinen Daumen, dazu postet Lenas Partner ein schwarzes Herz. Eine Aufnahme, die Fans und FollowerInnen sicherlich laut aufseufzen lässt, so süß ist sie. Es spiegelt die tiefe Verbundenheit zwischen Vater und Tochter wider. Wie schön!